Ja, liebe Zuschauer, mir machen direkt da weiter, wo mir beim letzten Mal aufgehört haben. Wenn ihr es nicht mehr wisst, dann schaut euch das Video an. Der Max, unser Schaffner, ist wieder mit auf der Partie. Schönen guten Abend wünsche ich an alle. Ja, grüß dich. Was machst du, wenn die Leute das am Vormittag anschauen? Mir ist das eigentlich relativ wurscht. Weil du jetzt guten Abend gesagt hast, weißt schon. Ja, ja, nein, ich verstehe dich schon, aber das ist mir relativ egal. Gut, passt, danke. Ich mach noch schnell den Scheibenwischer aus. Mhm, gut. Und dann sagt er, ich muss ans andere Zugende. Das heißt, du, ich mein, der macht aber nicht aus, wenn ich's richtig sehe. Doch, doch, jetzt steht er. Jetzt ja, okay. Ja. Das heißt, wenn du jetzt. 37 Grad wieder. Nein, Glück gehabt. Also wenn du jetzt nicht ganz Obacht gibst, ja, dann kannst Alter, wie schnell gehst du da durch? Alter, so schnell komm ich nicht durch die Reihen. Ja, weil du immer zwicken musst, weißt du schon. Ja, weil ich seitlich gehen muss, weil ich von vorne durchkomme, weil ich zwampert bin. Ich weiß jetzt nicht. Ja. Aber jetzt haben wir uns gar nicht gesehen, gell? Bist du noch gar nicht eingestiegen? Ich bin auf dem Klo. Auf dem Klo hockt er. Das gibt's ja nicht. Ich mach mal lieber zusammen da. So, jetzt haben wir da, jetzt hocken wir uns da hier. Und den Hauptschalter, sagt er erst einmal. Okay. Hauptschalter an. Dann gedimmter Lichtstrahl. Das kriegen wir noch hier. Und vorwärts. So. Türen verriegeln. Ah, wir haben noch offen. Also du bist eingestiegen, ja? Nein, nein, ich hab noch schnell eine geraucht und jetzt bin ich wieder da. Also du bist im Zug, ja? Ja, doch, ja, ich bin grad wieder eingestiegen. Dann mach ich zu. Mhm, genau, danke dir. Nicht, dass du, weißt schon, nicht, dass du mich am Bahnhof stehen lässt. Ja. Komm ich auf Köln hatschen. Ja. Alter, diese ewige Hatscherei. Ja. Verfolgt mich halt einfach mein ganzes Leben lang noch von dem Scheißspiel. Ich glaub wirklich, ja. Ich glaub wirklich. Na, aber ich bleib dabei. Ich glaub, dass die Qualität von dem Schmarrn einfach so gut ist. Die Menge an Qualität. Die Menge an Schmarrn vor allem. Hast du eigentlich in der Zwischenzeit schon mal wieder gespielt? Nein. Okay. Das hat mich gar nicht so gejuckt, wie du meinst vielleicht. Verstehe ich ehrlich gesagt überhaupt nicht. Das hat mich gar nicht so gejuckt, ich sag's Muss ich zugeben, ja. Oh, richtig gut. Das gibt's ja nicht. Ja, wenn ich das richtig verstanden hab, dann fahren wir prinzipiell die ganze Strecke wieder genau so zurück, wenn nicht sogar weiter. Ja, immerhin schon. Bitte? Dann kennst du das ja diesmal immerhin schon. Ganz genau, dann kann eigentlich nichts, ich mach schnell einen Scheibenwischer an. Viel Spaß. Danke. Dann kann eigentlich nichts mehr schief gehen. Na, weil die Sache ist die, wir haben ja letztes Mal in Düren gestartet und jetzt sagt er ja, wir müssen nach Köln fahren. Das heißt, das ist quasi nur ein bissel länger sogar. Aber wir haben ja alles haben wir schon gekriegt. Heutzutage. Heutzutage. Darum mache ich mir da eigentlich wenig Sorgen. Na, da die auch nicht. Nein. Sorgen kann man sich machen, wenn man tot ist. Ich glaube auch, ja. Wenn der Fabi dann sagt, okay, um Bezug darauf. Der Fabi, was der sagt? Nein, ja. Das weiß man ja nicht. Das ist ja das. Aber ja, ja. Du hast ja unterschrieben. Du darfst es auch nehmen, ohne dass du es weißt. Was? Ein Tod. Ja, einen Tod müssen wir sterben, hab ich gesagt. Und wenn ich wüsste, das ist der Tod, wo wir sterben müssen, dann ist das so. Dann darf ich das unterschreiben. Also nicht, dass du mich da falsch verstehst. Nein, nein, das hab ich schon verstanden. So, okay. Bin ich blöd, ha? Hast das du gesagt? Hab ich gesagt. Ich erwarte jetzt auch keine Zustimmung, so ist jetzt nicht. Dann haben wir schon beieinander. Danke. Pfiat di. Hast du grad Pfiat di gesagt? Nein, ich hab gesagt, Pfiat di, Madler, stimmt. Ja. Da mal deine Karten zwicken da hinten. Okay. Wem soll ich zwicken? Allen. Allen, okay. Liebe Gäste, jetzt einmal schnell alle zu. Jetzt gehen einmal alle zum, das machen wir jetzt wie in der Schule damals. Die, bitte alle zum Mittelgang die Fahrkarten hier und ich sammle jetzt dann ein. So machen wir das. Die mögen das gar nicht. Also manche schauen ganz grimmig. Jetzt hör auf. Haben die keine Fahrkarten dabei? Ich bin mir nicht sicher, ob das an der Nichtexistenz der Fahrkarte liegt oder an dem. Na, ich weiß gar nicht, was das andere sein soll. Ich auch nicht. Also ich hab das doch eigentlich grad recht angenehm gesagt, oder nicht? Doch, eigentlich schon. Ich geb offen zu, ich hab grad die Notbremsung ausgelöst. Okay, warum? Weil ich hab schon wieder nicht aufgepasst. Alter, dass du das nicht einmal hiebringst. Nein, wir waren so auf Das ist schon ein Graus auch mit dir. Ja, es hilft. Was darfst denn sonst? Na? Was ich sonst tät heut? Kann man viel schönere Sachen vorstellen. Kann man jetzt drüber streiten, sag ich. Na. Wah. Wah. Ein Zeich. Jetzt mache mer widder zo. Mache mer die widder zo. Regnt's bloß nei. Zo, bau. Zo, zo, zo. So, und Abfahrt. Jetzt werd's schmarrn. Jetzt werd's jetzt awwer noch schmarrn. Schau hie, in aa Minut misse mer schun ankumme sei. Des werd nix. Ja. Des werd happig. Musst halt e bissel uffs Gas steigen, ne? Ja, freilich, ich bin schun voll drum. Maximale Leistung, sagt er. Maximal. Uff Eilendorf, weißt schun. Jetzt? Ja, jetzt fahre mer widder uff Eilendorf. Oida, des is awwer e gute Maus. Ja, des is e Haferzeich. Was is? E Haferzeich. Was hast du grad zu mir gesagt? Was hast du gesagt? Hast du grad Radlertrinker zu mir gesagt? Nein, ich hab gesagt, fette Madler Stinger. Okay. Übrigens, liebe Zuschauer, in dem Zusammenhang dürft's aa gern mal bei uns bei Twitch vorbeischauen. Wenn man da nämlich in den Chat, ja, wenn man da in dem Chat das Wort Radler eingibt, dann geht das nicht, weil das ist gesperrt. Wird man sofort bannt. Ja, nein, das ist bei uns gesperrt. Also da kommst du nicht weit. Radler nicht gesperrt war. Ja, ich hab Radler gesperrt. Das ist schon geil. Da kenn ich nix, sag dir ich. Oh, is schun, find ich gut. Danke. Radler einfach gesperrt. Radler ist gesperrt, ne? Da kennt er nix, der Bub. Da kommen wir nicht weit damit. Nein. Nein. Nein, sag ich. Wie man in Oberdolling sagt zum Beispiel. Sagt man? Nein, sagt man dann, nein. Ja. Weil zum Beispiel der Fabi, wenn der, ich sag einmal, die Einzahl von Wald ausspricht, ja, dann heißt, nein, dann heißt es bei dem nicht Baum, sondern es heißt. Also die Einzahl von Wald is halt Wald und nicht Baum. Ja, ich wollt's jetzt irgendwie umschreiben, aber das hat halt jetzt nicht hingehaut. Muss man einfach so stehen lassen. Ja, aber du gibst mir recht, dass der Schmarrn war. Es war ein sauberer Schmarrn. Muss ich ja. Okay, danke. Ja, dann is mir schon recht. Dann is mir schon wurscht. Geb ich ja ehrlich zu. Bloß hören, dass der Schmarrn is. Ah, sauberer Schmarrn war das. Ein Krampf praktisch. Ja. Aber um auf das Thema zurückzukommen, wenn ich sag, ja, Baum, dann sagt der Fabi Baum. Und also, zu mehrere Baum sagt er was? Weißt du das auch? Wald. Nein, da sagt er Bäum. Bäum. Ja. Mehrere Bäum. Das muss ich ihm nächstes Mal sagen, dass er mir Bäum sagen muss. Das weiß er doch selber, das musst doch du ihm nicht sagen. Nein, aber ich mag's hören von ihm. Ach so, ja, das kann er, das kann er. Für en kleinen Obolus macht der Fabi viel. Meinst? Kann schon sein, dass er sich da ein wenig verhuren tut. Ja, solang mer halbe kauft für e Zehnterl, is mir das. Halbe. Alter, Zehnerl-Gurtel hat's das bei euch früher auch gegeben. Zehnerl-Gurtel? Penning-Gurtel hat man bei uns gesagt davor. Penning-Gurtel sagt man da, ja. Alter, das Die hat's gegeben. Penning-Gurtel hat's gegeben. Die gibt's sogar heut noch. Bei uns beim Beck in Deising gibt's die allweil noch. Die gibt's tatsächlich, ja. Ich weiß jetzt bloß nicht, ob die da allweil noch Penning-Gurtel heißen. Ach, also, ich bin jetzt der noch fragt, ich sag halt da gewiss Penning-Gurtel dazu. Ja, freilich. Hey, beim Ja, ich weiß gar nicht, was anderes ist. Beim Beck gibt's die, wenn's brav bist, oder was? Ja, freilich. Für kleine Burschen, da gibt's Penning-Gurtel bei uns. Aha, aber die verkauft die nicht. Nein, die gibt's halt praktisch dazu. Nein, sagt der Bau. Was willst du jetzt eigentlich von mir? Bau. Nix. Ich glaub aber tatsächlich, dass man die früher in der Apotheke hat kaufen können. Penning-Gurtel oder einer? Nein, nein, Penning-Gurtel. Ich bin mir fast sicher, dass die echt in der Apotheke gegeben hat. Als Arzneimittel dann, oder? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Oh, was auf jeden Fall gegeben hat, war Traubenzucker. Den hast du gekriegt. Ja, Traubenzucker, den gibt's ja heut noch beim Apotheker. Stimmt. Weil die Leute, wo nicht genug verdienen können. Versteh ich nicht. Ich erklär dir gleich. Danke. Ich erklär dir, wenn du älter bist. Ja. Ein Traubenzucker. Den Traubenzucker hat man bei uns früher gesagt. Was? Ein Traubenzucker. Traubenzucker. Siehst du das? Da, wo ich herkomm, sagt man da Traubenzucker dazu. So, jetzt gibst du's nämlich zu, ja. Jetzt sind wir so weit. Ja, es bringt ja nichts, das Ganze zu leugnen. Ja, danke. Irgendwann hört man's halt einfach mal. Ja. Ja. Wir haben einen richtig guten Zeitplan, das muss ich mal zugeben, gell? Es ist aber eine Erstausgabe. Danke, danke. Das muss man da aber schon auch dazu sagen, dass das eine wirkliche Erstausgabe ist. Ja, mei, du, wenn's einmal so pressiert. Wenn's einmal so pressiert, dann haben wir hinten sowieso durch. Ganz genau. Dann schäbert's hinten, aber hinten vorn. Aber ich meine, du kannst kein Deutsch. Das ist ja zweitrangig. Wichtig ist, dass der Zucker kommt, sag ich. Ja, es kommt ja nicht aufs Commentary an. Ganz genau. Wir machen ja nichts mit Sprache zum Glück beruflich. Integrale haben wir auch schon beiseite gelegt. Hau ab. Jetzt. Uns nicht mehr hören. Da fehlt sich gar nichts. Drücken wir noch ein bissel auf die Tube, hä? Du, wenn du mich provozieren willst, hast du das geschafft. Dann hast du es jetzt geschafft. Wo war jetzt das nochmal her? Ich kenn bloß das, wenn du damit meine Gefühle verletzen wolltest, dann hast du es jetzt geschafft, okay. Oh, ist es nicht eine Cold Mirror Verarsche? Ja, ja, doch. Kommt das da davon? Vom Harry Potter. Ja, vom Harry. Der Larry. Alter, du lachst halt, wir sagen halt daheim wirklich Harry Potter. Mich wundert's halt überhaupt nicht. Tatsächlich. Es ist halt dieses Klassische, ne, wenn dein Vater halt irgendwas ausspricht, was halt der englischen Kultur, der englischen Zunge entspricht, ne, dann sagt er halt Harry Potter. Das ist der Harry, ehrlich. Alter, der Harry, da war ich gestern auch. Ich war gestern wirklich beim Harry auf ein heißes Bier. Echt, oder? Ja, ich war gestern echt beim Harry. Aber der Harry ist im Urlaub. Hör auf. War irgend so eine Vertretung drin, so ein junges Dirndl, die, glaub ich, war jünger wie ich. Okay. Das da hab ich mir auch wieder gedacht, jetzt wär ich einfach alt. Jetzt, das war halt echt, die war halt einfach echt jünger wie ich, glaub ich. Aber die hat auch Solitär drin gespielt, oder? Alter, woher weißt du, dass der Harry immer Solitär spielt? Das hast mir du verzählt, hast mir das? Also, woanders, glaub ich, kann das gar nicht her wissen. Also, ja, muss es wahrscheinlich verzählt haben. Ja, hast du schon verzählt, so ist ja nicht. Nein, die hat nicht Solitär gespielt, die hat Handy gespielt, wie ich gekommen bin. Ist jetzt auch nicht besser, muss ich jetzt sagen. Du, im Nachhinein sag ich, das ist doch eigentlich voll der geile Job, so im Getränkemarkt arbeiten. Ey, Vollgas. Also, es ist halt, du musst ja nicht einmal mehr schwer heben, weil du hast ja diese Saagwagel für so einen Schmarrn mittlerweile. Alles hast du. Ja, und weißt, vor allem so am Land bei uns, weißt du, da kommt ja alle Äonen mal einer vorbei, so ungefähr. Ja, sorry für alle Zuschauer, ich hab wieder gegen das Mikrofon gehaut, mit meinem ADHS. Bitte? Naja, also da kommt halt alle Äonen mal einer vorbei und kauft halt dann zwei Trakl Bier. Und der fragt halt maximal, weil, ich mein, das kennt sich ja sowieso jeder aus, weil man ist ja zweimal in der Woche da ungefähr. Und dann fragt man halt maximal: „Habt ihr jetzt kein Gutmann mehr?“ Und dann musst du sagen: „Nein.“ Das ist so alles, was du machen musst. Und dann ist das Gespräch aber auch beendet, weißt du schon? Also beendet ist halt gar kein Ausdruck. Gell? Da ist der Spaß ein Loch für die meisten Leute. Das ist es. Wenn's passiert, kann ich auch noch einen Schwank aus meiner Jugend verzählen. Ich bin ganz ohr. Danke, war ich im Getränkemarkt. So was hör ich gern. Ach so, echt, oder? Ja, ich mag sowas echt gern, so Geschichten. Also, ich muss trotzdem sagen, so lang ist eigentlich noch gar nicht her. Das war jetzt, ich sag einmal, na, so 3 Monate vielleicht. 3 Monate. Ist eine gute Uhrzeit. Heute müssen wir aufmachen, rechts müssen wir aufmachen. Mach auf, Bub, dass die Leute rauskommen. Alle in Stolberg, ganz genau. Nein, es war so, tatsächlich, muss ich verzählen. Ja, verzeih halt jetzt. Ich hab einen Prospekt, hab ich durchblattelt. Und dann hab ich da gesehen, aha, das Bier ist im Angebot, weißt du schon. Wo? Ja, da im Getränkemarkt. Also im Getränkemarkt? Im Getränkemarkt. Also habt ihr so einen, wie sagt man da dazu, so einen, der wo nicht zu einer Kette gehört? Na, genau, so ein Selbstständiger quasi. Ja, genau, ja, bei Harry ist ja, ja. Das ist es. Aber er bringt trotzdem ein Prospektle, bringt er trotzdem raus. Ja, sowas hat der Harry nicht. Siehst du's? Und dann hat er das Bier im Angebot gehabt, gell? Alter, und also das, was du gern magst, oder so allgemein alle Bier? Nein, da ein besonderes, sag ich jetzt einmal. Ja? Was hat er noch gehabt? Darfst du ruhig sagen. Ein Hofbrauhaus heißt das. Alter, das kenn ich halt echt. Nein, das ist nicht das Freisinger. Nein, ja, genau, das ist das. Ja, das Grüne. Das, wo wir unseren Betriebsausflug jetzt dann eventuell noch hinmachen. Ja, wenn's passiert, nicht. Ja. Ja, wenn's passiert, gehen wir zum Flötzi. Ganz genau. Aber die Frage ist halt, wenn der Flötzi es nicht mag, dann müssen wir am Ding auch drüber sprechen, weil ich muss ja dem Kerl noch eine Rückmeldung geben übrigens. Der Franzl, der Fritz. Ich weiß nicht mehr, wie er heißt, aber irgendwann müssen wir noch Rückmeldung geben, ne? Ja, ja, musst schon, musst schon. Also, ich hab dem noch nicht zurückgeschrieben. Warum nicht? Was soll ich noch schreiben? Hey, das war doch eine gmaahte Wiesn. Passt, nehmen wir, oder wie? Ja, natürlich nehmen wir das. War doch abgemacht. Ich find's nicht verkehrt. Da brauchst du jetzt nicht auf Ding warten, auf Mika. Ja, wart dann, lass uns dann nach der Aufnahme nochmal schnell kurz schmatzen. Das machen wir. Auf jeden Fall war das im Angebot, ja. Okay, sauber. Und ich in meinem jugendlichen Leichtsinn rumpel da natürlich hin, weißt du schon. Denk mir nix Beiß. Und dann fahr ich da hin und dann war halt ein Kasten war dort, gell. Das ist bitter. Das war nix. Und dann sag ich zu ihm: „Ja, Frage, habt's noch mehr?“ Und dann, dann hast du ihn da verdurschen auf dem Heimweg. Ja. Dann, weißt du schon, geht er hinter ins Lager und dann Holt er einen Kasten, holt er daher, trägt er mit de Händ, trägt er her, weißt schon, dann sag ich zu ihm: „Ja, Frage, hast du nochmal was?“ Dann sag ich: „Ja, wie viel Kästen magst du noch?“ Dann hab ich gesagt, ja. Gesagt: „Wart, ich schau schnell, wie viel ins Auto passen.“ Ja, dann hab ich gesagt: „Ja, fünf insgesamt tät ich schon nehmen.“ Ja? Weil ich war halt auch schon mal mit dem Auto da und dann hab ich mir gedacht, gut, wenn du schon mal mit dem Auto da bist, weil das ist klar, ne? Klar. Nimmst du es halt mit, ist ja klar. Also das kann ich halt auch nachvollziehen, sag ich. Ja, dann ist er hinter ins Lager gekumpelt und hat tatsächlich noch einmal Paletten hergezogen, gell. Paletten? Dann ist er mit den Paletten rausgefahren, hab ich gesagt, ja, jetzt pressiert's mich nimmer. Ja. Und dann hab ich Hast du dann doch irgendwann doch schon langsam gedacht, vielleicht ist auch viel zu viel. Ja. Und dann hab ich meine fünf Kästen noch wieder heimgefahren. So schaut's aus. Alter, und dein Rausch mit? Ja, Manni, grüß dich. Da ist der Manni, hast du ihn gesehen? Jetzt hab ich ihn gesehen gerade, ja. Also aus dem Augenwinkel hab ich ihn gerade noch gesehen. Ja, der Manni, weißt schon. Ja, alte Schlucker. Der Drecksau. Steht er dort am Gleis, weil er schon wieder einen Hagel in den Fotzen hat. Ja. Das war auch einer, der hat in der Schule auch bloß allweil nur Schmarrn gemacht, der Harry. Das weiß ich noch. Der Manni. Der Manni, ja, so einer war das. Der Harry war ein ganz ruhiger, das darfst halt nicht mehr kennen, der hat halt so eine Fotzen. Ja, der Harry ist doch, war das so ein Hampfling, der Bub. Der Harry ist doch viel älter wie du, oder? Der Harry? Ja. Der Harry ist älter wie mein Vater. Wahnsinn. Da war da Aushilfe, war da drin bei ihm, ja. Ja, wie gesagt, ein junges Mäudel. Ja. Gewiss jünger wie ich. Und die hat das allein geschmissen, ja? Die hat das, geschmissen hat's nix. Ach so. Die hat das alles, glaub ich, im Sitzen sogar gemacht. Tatsächlich. Also die ist halt, das hab ich auch ein bissel frech gefunden, muss ich sagen. Okay. Also ich bin ja, ich möcht jetzt nicht sagen, der Stammkunde Nummer 1, aber der Harry, wenn er halt mich sieht so ungefähr, dann weiß er schon. Ja. Der Harry, also der Harry, der geht auch gleich immer her und fängt dann mit dir das Ratschen an, das mach ich schon auch. Doch. Ich muss sagen, im Herzen bin ich ja doch schon 60, 70. Ist ja wurscht. Nein, ich mach das schon gern, sag ich. Doch. Und in jedem Fall, worauf ich eben jetzt hinaus will, ist halt, dass praktisch das dann so war, dass der Harry normalerweise ja zu dir hergeht und dann mit dir schmatzen anfängt. Und ja, dieses Madel, das hat aufgeschaut, hat Grüß Gott gesagt und hat ihren Arsch nicht hochbewegt. Und das muss ich sagen, da hör ich mich jetzt wirklich an wie der klassische Rentner nach dem Motto, die Jugend von heut, aber das fand ich frech. Na, aber du musst ja, bei der heutigen Jugend musst du sagen, wenn die Servus sagt, ja. Das ist, oder ja, Grüß Gott. Die hat sogar Servus gesagt, die hat nicht einmal preißelt. Siehst du das? Dann musst du doch, schon was wert. Dann musst du doch schon froh sein, seien wir uns doch ehrlich. Das ist das, dass man sowas sagen darf oder kann oder muss, das ist eigentlich eine Frechheit. Das ist es, das ist es. Das ist ja eine Frechheit, ist das. Also ich sag, Servus ist ja das Mindeste. Kassieren ja, Servus, wenn man nicht sagt, hey, dann schebert's aber. Also kassieren braucht's jetzt nicht unbedingt, aber Servus, Servus gehört sich, sag ich. Ja, nein, aber ich muss sagen, und aber nicht einmal, weißt schon, du kommst ja da in den Laden rein und dann, die war nicht aufgestanden. Also die ist ja nicht aufgestanden, weil ich hab's ja nicht braucht, ich hab ja gewusst, was ich kauf. Ach so. Aber ich sag's, wie es ist, ich fand das frech. Ja, aber du, was denkst denn du? Ich mein, es ist ja jetzt nicht so ein Laden, wo ich sag, okay, da wirst du bedient. Nein, im Gegenteil. Aber es geht mir drum, dass wenn ich da eikauf, so ungefähr, dann möcht ich schon, dass dann gesagt wird, ja, Zeig und Klump, so ungefähr. Aha. Naja, du verstehst, was ich mein, oder? Ungefähr. Du, ich versteh voll, was du meinst, aber dann mach's halt einfach so, wenn der Harry aus dem Urlaub zurück ist, dann sagst du zu ihm, Harry. Das möcht ich auch nicht, zum Schluss verbau ich da dem Madel ihr Zukunft. Als Getränkemarkthändler. Ja. Ja. An Harry, weißt schon, sei Nachfolgerin. Das weiß er noch. Du, ich sag's dir, wie es ist. Wer weiß, wie lang der Harry das noch macht. Das ist es. Aber sagen wir's mal so, das kannst du jetzt so auch nicht sagen. Das kann ich nicht sagen. Aber sagen wir's lieber so, du, wenn du als BWLer, weißt schon, wenn du da reingehst in den Laden und zum Harry sagst, hey Harry, wie schaut's aus? Ja, der Harry kennt mich ja schon eine Zeit lang, so ist es nicht. Ja, ganz genau. Das war ihm mit Sicherheit nicht zuwider. Sagst zum Harry, Bub, ich schmeiß den Laden. Das war's einmal. Nein, der Harry macht's gewiss noch 10 Jahre, also bis dahin, da war ich am Hungertuch nagen. Ja, es ist ja wurscht. Dann sagst du zum Harry nebenbei, tu mal expandieren. Sagst du ihm. Alter, Zweitgeschäft auch machen. Ja. Harry ist froh, wenn er seine Arbeit da hat. Also Harry ist froh im Sinne von, wenn er nicht mehr Arbeit hat. Ja, aber dann machst du einen zweiten Laden auf, ist doch einwandfrei. Ja, und wie heißt das dann? Getränkemarkt Reit 2? Harry 2, ja. Alter, richtig gut. Der Harry B. Harry B, Alter, das war halt nicht einmal unlustig. Nicht einmal so blöd, ja. Nicht einmal, also es war schon gescheit blöd, aber halt nicht super blöd. Gell? Wie heißt denn Harry sein Getränkemarkt? Ja, Getränkemarkt Reiter. So rum. Das geht eigentlich. Hey. Ja. Ja. Du heißt halt Herr Reiter mit Nachnamen, ne? Ist es so? Meistens, ja. Der Harry. Der Harry. Ja, passt doch. Ja, was macht die Zugfahrt, bevor wir da jetzt komplett abschweifen? Naja, du, nächster Halt ist Langerwehe. Wir sind eigentlich, also ich will jetzt nix verschreien, aber wir sind schon gut im Zeitplan, sag ich mal. Ja, aber persönlich, wenn wir die Leute einmal richtig abliefern können und nicht bloß allweil schimpfen. Das ist das Problem ist, wir fahren grad 140 und ich hab ein bissel Angst wegen die Signale. Oh, oh. Nein, es ist. Hast du's nicht gesagt? Ja. Nein, da hat er mir grad einen 80er reingedruckt, aber erst in 3,5 Kilometer, das geht noch. Hast du das schon verschrien, oder? Ja. Aber die Frage ist eher die, wie läuft's mit den Tickets? Tickets, die haben alle zwickt. Echt, oder? Die hast du im Heroes and Generals für die nächsten 3 Jahre schon zwickt, mein ich. Ja. Die Tickets, also da glaub ich, brauchen wir nix, da brauchen wir uns nicht mehr anstrengen. Tickets haben abgeloffen, Alter. Die haben, der Markt ist, wie sagt man, der Markt ist verlaufen. Gesättigt ist der. Gesättigt ist er auf alle Fälle, ja, Alter. Ja. Wie nach der Kinderportion. Verstehe jetzt nicht. Brauchst nicht verstehen. Das ist ein Insider. Das verstehe ich jetzt überhaupt nicht. Ja, übrigens, was ich auch nicht verstehe, ist dein Meme, was du mir geschickt hast mit dem Sack. Oi, das ist doch übelst geil. Der schaut halt so wie mit dem Bier raus. Bitte nehmen Sie mich mit. Weil er so traurig ist. Ist das der Witz? Ja, kennst du nicht, wenn die diese Finger vorne so zusammen denen? Ja, das kenn ich schon. Ja, ich bin dann, also, wie kannst du den Witz halt dann nicht verstehen? Ja, weil er traurig ist, der Sack. Ja, freilich ist er traurig, der darf ja gern mit zum Saufen. Ja, dann nimmst du. Aber er ist halt doch bloß ein Sack. Ja, das ist ja wurscht. Da geht auch noch was. Ja, uns ist das wurscht, wir haben ja da nicht so, aber. Ja, in den Sack geht schon noch andere Leute zum Geben. Das ist das Problem. Die Leute saufen einfach zu wenig. Das ist genau. Heutzutage heißt bloß immer, schau, dass du nicht so viel trinkst. Bua, keiner sagt zu dir, da hast du einen 50er, kauf dir Schuhe. Ja. Hat zwar das eine mit dem anderen nichts zu tun. Ja, aber du weißt genau, wo das her ist. Ja. Allein deswegen ist schon lustig. Ganz genau. Ah, gut, sag. Jetzt wollen wir mal ein bissel da auf Bremsen draufdrücken, dass das was wird. Druck nur, Bua, aber nicht zu fest, weil sonst kommt's hinten wieder nach. Ja. Nächste Halt ist schon in 600 Meter, sag ich. 600 Meter, das läuft wieder in einer Viertelstunde. Stimmt. Das geht eigentlich. Das geht eigentlich. Kannst eigentlich da aussteigen lassen, dann tun wir uns den Halt sparen. Ja, tat man wirklich. Oder ich fahr so mit 30 fahr ich entlang und dann können sie ja raushupfen. Also, ja, mit 30 aus dem fahrenden Fahrzeug springen, das ist gefährlich, Mann. Ja, gut, dann machen wir 25. Die sollen sich nicht so anstellen. Weil wenn du mal Vollgas vom Radl gesprungen bist, dann weißt du, was zu 35 bei der Fahrt ist. Dann weißt du das. Wenn du mal sauber vorne abgestiegen bist. Ja. Aus voller Fahrt, muss ich sagen, habe ich das noch nicht mitgemacht, aber. Ja, nicht, aber ich will's mir auch gar nicht vorstellen. Nein, so einen Schmarrn fangen wir nicht an. Hat der Fabi gesagt. Das sagst halt nur du immer. Ja, und der Fabi sagt's bloß, weil er dich verarschen möchte. Nein, das kann ich nicht unterstützen. Alter, total Quetschle, was du da verzählst. Völlig Quetschle. Bei Quetschle muss halt immer an so kleine Quetschen denken. Ja. Alter, hab ich eigentlich die Geschichte von dem Typen, der die Quetschen gespielt hat, hab ich die verzählt? Nein, aber verzähl's mir nochmal. Ich verzähl das sehr gerne nochmal. Jetzt lass mich da schnell halten. Ja, ja, halt noch. Jetzt sind wir da. Praktisch aus. Versteh ich nicht. Ich muss schnell die Tür aufmachen. Mach noch wohl. Obacht am Bahnsteig, hat er gesagt. Langerwehe. Da haben wir grad. Alter. Langer Weg oder Langerwehe? Langerwehe. Also ohne das H. Ja, die sind bei den Preißen, das ist das. Okay, dann wundert's mich nicht mehr. Nein, mich wundert überhaupt nichts. Wundert mich nichts mehr. Nein. Da, schau her, da fährt er vorbei. Wer, der Harry? Der Rüdiger. Oi, der Rüdi, der alte Hundling. Der Drecksau. Der Rüdi. Der Rüdi, das war schon immer so ein Weiberschmecker. Der Rüdi, früher schon, früher. Ja, ja. Ja, Wahnsinn. Da, wenn wir fortgegangen sind und der Rüdi war der Erste, weißt du? Das war halt immer das Gleiche, ne? Mein Vater und der Rüdi sein Vater, die sind ja auch schon relativ lang gut befreundet. Tatsächlich. Und dann hat einmal mein Vater, hat einmal zum Rüdi sein Vater gesagt, weißt, der Rüdi, der zeigt allweil die Weiber daher und der Meini bloß einen Rausch. Ja. Weißt, das war halt, das ist halt, das werde ich nie vergessen. Das war halt eine von den besten Geschichten überhaupt. Das is halt einfach gut. Die Sach is aber die, der Rausl is spätestens nach 2 Tag is er wieder rum, aber die Alte, weißt du? Die hockt da. Die bleibt da. Ja. Ich weiß. Wenn's frisiert, geht die nimmer fort. Alter. Spinnst du? Wie so eine richtige Stresspustel. Wahnsinn. Aber jetzt lass mal die Geschicht verzählen. Ja, sorry, jetzt hab ich unterbrochen, gell? Im Gwetschle. Wir waren im Urlaub. Im Urlaub waren wir in der Pfalz. Alter. Und falls du dich auskennst in der Pfalz, das ist doch dann kein Urlaub nicht. Ja, das war auch kein Urlaub, das sag ich dir gleich. Aber da gibt's ja doch einen Wein. Ja? Okay. Also wir Deppen natürlich ins nächstgelegene Weingut hineingerumpelt. Mit wem bist du da gefahren? Mit deinen Leuten oder mit Spezln? Nein, mit Spezln, ist ja klar. Ja, dann okay, dann ist wirklich, dann ist eher Urlaub. Nein, es war kein Urlaub. Das war wirklich kein Urlaub. Okay, ja, verzähl weiter, ich bin ganz Ohr. Dann haben wir da reingerumpelt, weißt du, in dieses Weingut, ja. Und du denkst dir natürlich nichts Beiß, ja? Trinkst du deine 12. Ich denk mir meistens nichts Beiß. Nein, das ist ja auch besser so. Trinkst deine 12 bis 15 Schoppen. Ja, und dann war's nämlich soweit. Ja. Was ist denn ein Schoppen? Ist das ein Glas? Schoppen, ja, kann man so sagen. Okay, also nein, ich kenn mich da nicht aus. Das ist ja wurscht. Wir haben jetzt eine kleine Weinprobe haben wir gemacht. Ja. Haben halt so wirklich 15 Weine durchprobiert, muss ich schon fast sagen. Okay, nach dem 14., ab dem dritten haben eh alle gleich geschmeckt. Ja, ja. Und das Schöne war ja das, von unserem Hotel, der Wirt, der ist mitgefahren. Ja. Der hat gesagt, ja, ich schau mir das einmal wieder an, weißt schon. Und also der Pensionär da, nein, Pensionäre, die wo in Pension gehen, wie heißt der, wo Pensionen vermieten? Pensionist? Genau. Kann man sowas sagen? Ich glaub, das sind aber die, wo schon in Pension sind. Ja, ich glaub auch. Ist ja wurscht. Ja. Ist ja wurscht. Und dann waren wir da dort und irgendwann sagt der Wirt: „Hey, du kannst doch Gwetschen spielen.“ Sagt er zum Weintandler, weißt schon. Sagt er: „Du kannst doch Gwetschen spielen.“ Hat der Weintandler gesagt, schon, ja. Dann hat er gesagt, schon. Dann hat er gesagt, ja, wo ist halt aber einmal. Hat der seine Gwetschen ausgepackelt. Alter, richtig. Da hat er da, aber das stell ich mir aber wie eine richtig gute Gaudi aber vor. Das war so gemütlich. Wir haben bei uns, bei ihm im Hof gehockt, weißt schon, mit unseren Schoppen. Wahnsinn. Draußen angenehme 26 Grad. Sowas, ja. Schön sonnig war's. Und dann holt der seine Gwetschen raus, gell? Alter, das ist, glaub ich, wenn man zünftig definieren müsste. Oh ja, oh ja, also gemütlich. Gemütlich war's sauber, ey, leck mich am Arsch. Ne, und dann? Ja. Das Schöne war ja das, ne, dann spielt er so zwei, drei Stickel und ich denk mir, hey, Kruzifix, wie gut kann denn der Gwetschen spielen, ne? Ein Kruzifix, kann der gut Gwetschen spielen. Kann der, ja, bis wir das dann erkannt haben, da haben wir ja mal genau zugeschaut, ne? Der hat ein Knöpferl gehabt an der Seite von der Gwetschen. Dann ist die Melodie da rausgekommen. Und dann ist da die Melodie rausgekommen und die hat bloß so da. Und ich hab mir gedacht, leck mich am Arsch, ey, da haben sie wieder sauber gezwickt. Ey, Drecksau. Nee, ja. Spinnst du? Ja, wie ist dann weitergegangen, die Geschichte? Habt ihr ihm dann gesagt, eurem Spezl vom Weingut, dass der euch bloß verarscht? Der hat das natürlich schon gewusst, weil der kennt den ja natürlich schon ein paar Jahre länger, weißt du? Der wollte bloß euch verarschen praktisch. Ja, der wollte uns verarschen. Aber trotzdem hat er wieder Gwetschen aufgespielt und grad schön war's, ich sag's dir. Ah, das war eine saubere Gemütlichkeit, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Warst du da ein bisschen wack? Bitte? Ja, fast ein bisschen wack, wenn er euch da verarscht hat. Ich will's jetzt nicht so sagen, aber es hat der Stimmung beigetragen und auch der Belustigung und drum war das nicht schlimm, sag ich jetzt einmal. Aber ich fand's noch cooler, wenn er halt nochmal gespielt hätte. Ja, auf jeden Fall. Aber er hat schon einen guten Wein gemacht, also hätte er jetzt nicht unbedingt wegen uns noch Gwetschen spielen müssen. Verstehst du, was ich mein? Nein. Danke. Also ja, doch. Danke. Verstehst? Ja, ich verstehe schon. Also, ja, wie gesagt, gut. Das war die Geschichte mit der Gwetschen, ja. Das ist eine schöne Geschichte. Das war eine schöne Geschichte. Und einmal, kannst du deine Baum noch verzählen mal? Doch, mach ich mal wirklich. Ich glaub, ich fahr mit denen sogar hin. So schaut's aus. Alter, das war halt schon stark. Und sagst du, vor 30 Jahren hast du den schon verarscht. Ja, dann sag ich nämlich zu den Burschen, hey. Ja, der Gwetschen spielt. Der packelt jetzt dann sein Gwetschen aus. Gehst jetzt du zu dem und sagst, hey, du kannst doch Gwetschen spielen. Ja. Und zwickerst du so. Ich glaub, genau so wird es laufen, ja. Das ist schon stark. Schon geil, ja. So, Maxl, jetzt musst du dich anschnallen, ich glaub, das ist der Endhalt. Okay, ich schnall mich an. Schnall dich bitte an. Bin angeschnallt. Danke. Da muss ich mich eigentlich anschnallen, ich bin der Schaffner. Ach so. Nein, du weißt ja nicht, was passiert. Oh Gott, bitte brems nicht wieder. Ja. So garch. So garch. Also ich, wenn bei dir mitfahre, der Schaffner, ich darf mich immer anschnallen. Ich glaub, ich darf gar nicht zwicken. Ich darf mich bloß angeschnallt hinhocken. So, und dann so vor die hiebetten mit einem Rosenkranz in der Hand. Ja. Die Leit, wo eisteign, denken sich, ja, Gruziment. Also, die werden sich denken, der Schaffner, wenn sie schon dort hockt, was soll der nicht dann denken, wer da sagt, ah, Gott sei Dank. Nein, ich bin gespannt. Er reagiert bloß ein bissel über. Ja. Ich bin gespannt, ob das wirklich der Endhalt ist. Bin mir da noch nicht ganz so sicher. Der ist ein bissel seekrank. Ja. So, jetzt. Türen entriegeln, wir haben auf der linken Seite diesmal. So. Auch schon was wert. Doch. Jetzt schau hier. Hab ich mir mal sagen lassen. Doch, doch, das stimmt tatsächlich. Schon? Ich glaub schon. Meinst? Ja, ja, freilich. Ja, sehr gut. So, gut, dass wir drüber geredet haben. Danke für das Abschließen der Fahrt. Lassen Sie uns sehen, wie Sie abgeschnitten haben. Ja, ich bin gespannt. Was ist die Durchschnittsnote? Durchschnittsnote ist. Ich sag S. Oh, der Günther ist aufgestiegen. Level 9 ist der Günther. Ui, wer ist der Günther? Das bin ich. Ach so, jetzt? Ja, freilich. Bin ich, grüß dich. Wahnsinn, schau her, 62 Kilometer. Alter, da hast du auch Wege auf dem Buckel über die Jahre, ne? Ja, das ist das. Deswegen hat er so einen krummen Buckel. Genau, das ist das Problem. Na, aber wir haben eine goldene Medaille haben wir bekommen, da kannst du dich nicht beschweren. Ui, da beschweren du mich aber gern. Das ist schade. Ja. Ja, liebe Zuschauer, in dem Sinne, ich darf behaupten, es war wieder eine schöne Fahrt mit Maxl zusammen. Jetzt deutlich schöner als die letzte, muss ich ganz ehrlich von meiner Perspektive aus sagen. Danke. Die war auch deutlich ruhiger und deutlich weniger Schlaglöcher. Das ist das, wenn man nicht in der DDR fährt. Genau, das ist es. Und in dem Sinne, ich möchte mich bedanken fürs Zuschauen und ich denke, wir werden das doch weiterführen mit dem Train Simulator. Es wird sich herausstellen, dass das eine gute Option ist. Es ist halt einfach was, was ich persönlich an der Stelle auch nochmal sagen muss. Ich find das halt eigentlich schön, wenn man das so ein bissel aufzieht wie so ein Radio fast schon. Das Gameplay, das schnutt doch sowieso keine alte Sau nicht. Da geht's doch sowieso eher um den Schmarrn, der da nebenbei verzapft wird. Ganz genau. Und ich fand das, also ich muss jetzt auch an der Stelle nochmal sagen, ich fand die heutigen Geschichten, die fand ich einfach gut. War schön, war schön. Kann man nicht sagen. Also viel Informatives, aber auch Lach- und Sachgeschichten, kann man sagen. Eigentlich kann man sagen, machen wir Lach- und Sachgeschichten. Fassen wir so zusammen. Können wir so stehen lassen, würde ich sagen, oder? Sehr schön. Gut, in dem Sinne, wir sehen uns beim nächsten Mal oder natürlich beim Max seine Videos. Macht's es gut. Oder beim Dreggy seine Videos, ne? Oder beim Dreggy seine Videos, ganz genau. Genau. Dann verabschieden wir uns von unserem Schaffner. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch, servus. Servus.